Ich mein, Hoi! Was geht ab? Hast du auch ein Gläschen Wein? Oh, hast du Wein dabei? Oh, ich nehme sicher immer Wein. Wann machst du eigentlich jetzt Strandparty? Wenn wir heute? Wenn wir heute? Ja, ist gut. Also, komm, Müssen wir noch schnell umziehen. Let's go. Nur wir beide? Ja. Okay. Aber kurz muss ich noch dem Ivan Tschüss sagen. Da wollte sich einer vorstellen. Mal. Ey, ich muss Was schnell, soll ich ich muss ein bisschen arbeiten, weil nachher haben sie Sitzung und vielleicht bekomme ich dann eine Beförderung. Ist das okay? Also, ist gut. Dann, wenn ich eine Beförderung habe, dann gebe ich eine aus. Ist gut. Machen wir so. Ciao. Ist gut. Der hat mich wollen ficken, Mann, ich hab's gespürt. Oh, du hast gemeint, du musst gehen arbeiten. Ja, habe ich auch gemeint, aber nachher hat er mein Mail gefesselt. Also können wir gehen. Komisch, Alter. Ganz cringe da die Szene da in Zürich. Mach ein bisschen romantische Musik. Ist gut. Ich muss mich immer noch umziehen. Jetzt kriege ich vier. Ja, nur du darfst mich führen. Emotional damage. So, ich habe das Trinken vergessen, das Essen habe ich auch vergessen. Was du auf die Kühlbox hocken? Soll ich auf die Kühlbox drauf sitzen? Oder was? Nicht. Nee, jetzt hast du kaputt gemacht. Ja, Entschuldigung. So, hier haben wir Platz. So, erzähl. Über was soll ich erzählen? Ich habe schon ewig kein Date mehr gehabt. Erzähl mal, was macht man so beim ersten Date? Es ist immer noch kein Date. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Ah ja, stimmt. Hab ich auch gesagt. Erzähl, du hast doch gesagt, du willst heiraten. Ja, voll. Wie ist das jetzt gemeint? Wenn? Also, du willst heiraten, oder? Also ich heirate gleich IC, ja. Schon. Willst du Priester sein? Würde ich eigentlich schon fühlen. Ja, aber ich würde nicht so ein eifersüchtiger Priester sein. Also, wenn jemand etwas dagegen hat, soll er jetzt etwas sagen oder für immer seine Fresse halt. Dann hat einfach der Priester etwas dagegen. Ja, der Priester selber so: Nein, ich kann das nicht, ich liebe es jetzt so fest. Ja, wir haben jetzt eben der Stripclub gehört jetzt uns wirklich, also 100%. Und dann machen wir eben Events. Ich weiss. Und du musst auch mitmachen. Du, die Anis, und ich will eben, dass die Kiki noch mitmacht unbedingt. Ja, also. Aber ich muss den Gottfried fragen, und ich glaube, der schickt mich zurück auf Mexiko, wenn ich ihn frage. Aber ich werde die Vorgesetzte von der Anni und von den anderen. Ja, du bist ihr Mentor. Du zeigst ihnen, was sie sollen anlegen, wie sie sich sollen bewegen, wo sie sollen stehen. Du weißt, wie das geht. Du bist ihre Chefin. Und außerdem habe ich auch noch ein bisschen einen Anteil wollen eigentlich kaufen vom Stripclub, damit ich auch sagen kann, irgendwie 40% gehören mir vom Club. Du musst mit dem anschauen am besten. Aber er vergibt auch so verschiedene Rollen, weißt du, so eben Verkäuferin hier, da. Aber du wirst sicher Tänzerin sein, wir brauchen ohne dich läuft gar nicht. Gibt es nicht noch andere Clubs oder Stripclubs oder so? Nein, aber du hast doch mal eine andere Bar wollen kaufen, oder? Dort Ja, könnte es man gibt eigentlich verschiedene Bars. Ja, Wir dort könnten mal, kann man performen, oder nicht? ja, wir können mal eine Rundtour machen und ein paar Bars abchecken. Galaxy Club, von dort gibt es Stripstangen, hast du das gewusst? Ja, dort, Galaxy hat Stripstangen und es gibt noch mehrere Clubs. Es gibt sicher so sechs, sieben Clubs. Da wüsste ich aber nicht jeden im Fall. Ich kenne nur den eigentlich. Ja, ich kenne ein paar. Das wäre noch interessant. Weißt du was, warte schnell. Ich muss das Radio kaputt machen. Das ist verdammt laut, gell? Wegen dem, was sonst, wegen der Rechten. Urheberrechte und so Shit. Ja, sonst, wie geht's dir so? Was erzählst Nichts Grossartiges. Gehen wir schwimmen? Du? Willst du schwimmen? Ich will schwimmen. Ja, so, warte. Scheiße, Mann. Arschkalt. Arschkalt. Wie machst du das? Du bist ja gut, du hast ja nur starke Füße.